sieht man es am besten. Nein. Hello, komm hier mit hoch. Oh, jetzt wird's cool. Vielleicht. In 2 Fahrer. Also. Jetzt habe ich schon mal bloß einfahren. Der Action angucken. Oh, da kann ich mir der kann ja jetzt gleich wieder rein. Jetzt steckt doch der. Toll, jetzt kann man nur noch aussteigen. Oder der Kran hilft. Oder er fährt nochmal zurück. Der rutscht. Nicht, dass er wegrutscht. Das schafft er nicht. Jetzt holen wir an. Der kann so viel Gas geben, der rutscht jetzt. Chef. Der wird schon gut. Da hat er hinten auf dem Hänger solche Feuerlöscher. Kann er doch löschen. Wenn der Helm drin ist. Also dann. Ja, wir sollen das. Gleich hier oben weg. Nee, das ist nicht. Oh, doch. Nein. No. Nein, der gibt es nicht. Ich dachte, hallo. Abwasser abgelassen. Ja. Nee, ja, guck nicht hin. Jetzt wird cool. Kann nur noch kosten, dass er nicht irgendwie. Irgendwie kriegt man stark um. Ja, stimmt. Das ist cool. Das ist gut. Haben wir mit Absicht gemacht, aber. Nee, oder müssen wir nicht? Der muss drehen. Der muss bis ganz oben kommen. Wenn der jetzt so hoch, der Baum ist ihm völlig egal. Schön, Baum. Jetzt hat er wieder die Steine. Schafft er nicht. Alles so geplant. Wenn das gut ausgeht, ist es dann, wollte er uns wieder zurück. Oder er kippt runter. Komm mal rückwärts runter. Du gehst den Berg hoch, holst den Schwung und dann bist du oben. Ui. So lang bist du schlecht sonst. Und der Piet muss aussteigen. Kann er doch gar nicht mehr. Weil das Auto sich bewegt. Ich springe da oben auf die Scheibe. Oh Scheiße, jetzt habe ich kaputt gemacht. Wo ist der denn? Stimmt. Nee, da musst du nochmal hochfahren. Ja, und dann wieder runter. Lenkt mich um. Ja. Da ist noch jemand hoch. Das ist sein Junge. Bis dahin war es. Der ist nah, der ist ja nie mitgekommen. Du hast ja auch nicht gelegt. Ja, das stimmt heute. Das ist dann. Nee.
Da war schon die erste. Kommt man nicht lang vor, ne? Da! Ah, ja, alles. Was ne? Kann ich nicht. Da jetzt rechts. Die Rumpel ist auch vorne, ja. Siehst du was? Hier, die Rumpel ist vorne. Richtig rein ist er nicht, das ist nur so die Geschicklichkeit. Ja,